ganz herzlich in den Häusern, vor den Häusern, in den Wohnungen, vor den Wohnungen, hier auf dem Platz. Und heute wende ich mich wieder einem anderen Lied zu, wie jeden Tag gibt es was anderes. We are marching in the light of God. Wir gehen in Gottes Licht, auf Deutsch etwas großzügig übersetzt. Eigentlich kann man dieses Lied gar nicht einfach nur singen. Eigentlich muss man sich dazu bewegen, wie der Text es schon nahelegt. Wir gehen in Gottes Licht. Wobei das Marschieren oder das Gehen dieser Melodie eher an Tanzen erinnert. Und wenn ihr die Melodie hört, dann kommt euch das Lied sehr bekannt vor. Das südafrikanische Volkslied wurde ursprünglich auf Zulu gesungen. Es entwickelte sich Ende des 20. Jahrhunderts zu einem der Freiheitslieder der Anti-Apartheid-Bewegung in Südafrika. Und in den 1980er Jahren wurde es schnell auch in Europa und den USA bekannt. Oft mit dem traditionellen Zulu-Text, Siyahamba. Mich fasziniert die ganz physische Wirkung, die die Musik auf mich hat. Bringt mich in Bewegung, innerlich und äußerlich, gibt Energie, macht fröhlich. Gottes Licht, von dem der Text spricht, und seine Kraft werden da ganz körperlich spürbar. Gleichzeitig berührt mich die Zuversicht, die der einfache Text ausdrückt. Wir gehen in Gottes Licht. Das ist nicht als Hoffnung oder Bitte formuliert, sondern als Tatsache. Und ich glaube, wer das so singen und glauben kann, der lebt anders. In unserer Gesellschaft, so habe ich den Eindruck, ist es üblich, mehr auf die Schattenseiten des Lebens zu schauen, obwohl viele von uns eher auf der Sonnenseite leben. Gottes Licht. Die Menschen, die in Südafrika für Freiheit und Gerechtigkeit demonstriert haben, hätten genug Grund gehabt, schwarz zu sehen. Sie aber waren zuversichtlich, weil sie darauf vertraut haben, dass Gottes Licht scheint, auch und vielleicht sogar besonders, wo die Aussichten düster sind. Vielleicht hat diese Zuversicht auch mit dem Wir zu tun. Wir gehen in Gottes Licht. Nicht jeder für sich, sondern miteinander. Und zwar durch Raum und Zeit hindurch. Auch das drückt das Lied für mich aus. In Gottes Licht bin ich auch verbunden mit Menschen, die gerade nicht bei mir sein können. Sogar mit denen, die schon gestorben sind. Gottes Licht.
Mich auf jeden Fall steckt das Lied an mit seiner Zuversicht und Fröhlichkeit. Und es gibt mir Energie für die hellen und, wenn es sein muss, auch für die dunkleren Stunden meines Lebens. Die heißt, mit Gott zu Mittag gegessen. Es war einmal ein kleiner Junge, der unbedingt Gott treffen wollte. Er war sich ganz sicher, dass der Weg zu dem Ort, an dem Gott lebt, ein sehr langer sein muss. Also packte er sich seinen Koffer voll mit Flaschen leckerer Limonade und mehreren Schokoriegeln und machte sich auf die Reise. Er lief eine ganze Weile und kam irgendwann in einen kleinen Park. Dort sah er eine alte Frau, die auf einer Bank saß und den Tauben zuschaute, die vor ihr nach Futter auf dem Boden suchten. Der kleine Junge setzte sich zu der Frau auf die Bank und öffnete seinen Koffer. Er wollte sich gerade eine Limonade herausholen, als er den hungrigen Blick der alten Frau sah. Also griff er zu einem Schokoriegel und reichte ihn der Frau. Dankbar nahm sie die Süßigkeit und lächelte ihn an. Und es war ein wundervolles Lächeln. Der kleine Junge wollte dieses Lächeln noch einmal sehen und bot ihr auch eine seiner Limonaden an. Und sie nahm die Flasche und lächelte wieder, noch strahlender als zuvor. Der kleine Junge war selig. Die beiden saßen den ganzen Nachmittag lang auf der Bank im Park, aßen Schokoriegel und tranken Limonade, aber sprachen kein Wort. Als es dunkel wurde, spürte der Junge, wie müde er war, und er beschloss, zurück nach Hause zu gehen. Nach einigen Schritten hielt er inne und drehte sich um. Er ging zurück zu der Frau und umarmte sie. Die alte Frau schenkte ihm dafür ihr allerschönstes Lächeln. Zu Hause sah seine Mutter die Freude auf dem Gesicht ihres Sohnes und fragte: Was hast du denn heute Schönes gemacht, dass du so fröhlich aussiehst? Und der kleine Junge antwortete: Ich habe mit Gott zu Mittag gegessen und sie hat ein wundervolles Lächeln. Auch die alte Frau war nach Hause gegangen, wo ihr Sohn schon auf sie wartete. Auch er fragte sie, warum sie so fröhlich aussah. Und sie antwortete: Ich habe mit Gott zu Mittag gegessen und er ist viel jünger, als ich gedacht habe. Geschichte, die ich gefunden habe, ein Gebet von dem englischen Staatsmann Thomas Morris. Er betete einmal vor rund 450 Jahren und wünschte sich: Herr, schenke mir Gesundheit des Leibes mit dem nötigen Sinn dafür, dass ich ihn möglichst gut erhalte. Schenke mir eine heilige Seele,
die im Auge behält, was gut und rein ist, die sich nicht einschüchtern lässt vom Bösen, sondern Mittel findet, die Dinge in Ordnung zu bringen. Schenke mir eine Seele, der die Langeweile fremd ist, die kein Murren kennt, kein Seufzen und Klagen, und lasse nicht zu, dass ich mir zu viele Sorge mache um dieses Etwas, das sich so breit macht und sich Ich nennt. Schenke mir den Sinn für freundlichen Humor. Gib mir die Gnade, einen Scherz zu verstehen, damit ich ein wenig Glück finde im Leben und anderen davon weitergebe. Portion Freude, von der du behaglich zehren kannst. Einen Teller mit Vergnügen, der deine Lebenslust genüsslich sättigt. Und einen Becher voller Hoffnung, aus dem dich jeder Tropfen Tag und Tag mit neuem Tagendurst erfüllt und in den Liedvers einstimmen lässt. Ich selber kann und mag nicht tun, des Großes tun erweckt mir alle Sinnen. Ich singe mit, wenn alle singt, und lasse, was dem Glücksten klingt, aus meinem Herzen rinnen. Kleidern den Tag beiseite legen, die Sorgen aus den Gedanken schütteln, das Schöne behutsam zusammenfalten für die Erinnerung, sich in die Kissen betten, als seien es freundliche Arme, die Augen schließen, sich fallen lassen in Gottes Hand. So begleite dich Gott durch diese Nacht in den nächsten Morgen hinein. Amen. Gesegnete Nachtruhe, schlafen Sie gut, träumen Sie was Schönes, bleiben Sie schön zu Hause. Sie haben genügend Abwechslung zu Hause, muss man nicht rausgehen. Und dann wünsche ich Ihnen ein gesegnetes Aufwachen morgen früh und einen wunderschönen Tag. Bis morgen Abend wieder und gute Nacht.